Hast du mich in New York betrogen? Moment, jetzt mal ganz mal vorne. Es ist so, dass ich dort diesen Film machen kann. Und dass ich einfach mich in New York wahnsinnig wohl gefühlt habe. Ich weiß nicht. Ich brauch das irgendwie jetzt nochmal. Ich weiß nicht. Ja, ich komme. Jetzt komm doch mit. Tschüss, Simone. Schönen Abend noch. Ja, danke. Gleichfalls. Tschüss. Das war's. Das war's.